bist mal wieder viel zu high. Wer soll für dich kochen? Hiroshi Wasabi rollt das Sushi so präzise wie ein Samurai seine Klinge führt. Baxter Masala, seine Suppen wärmen nicht nur den Bauch, sondern auch das Herz. Oliver Puderflügel, ihre Nachtgebäcke sind immer frisch aus dem Ofen und himmlisch duftend. Sammy Neptune, seine Tentakel servieren perfekt gewürzte Meeresdelikatessen. Nala Wokpfote brutzelt Gemüse so knusprig, dass man jeden Biss spürt.